Wenn ihr einen Tipp, wie ihr könnt schauen, ob ihr Druck habt, wirklich zu tief fahren. Ich habe mir alles, also ich habe viele Sachen gebraucht, bekommen von meiner Familie, die ich am Anfang, jetzt habe ich mittlerweile gar nichts mehr, kann ich entweder Sachen zurückgeben oder habe es noch im Schrank. Habe eigentlich alles gebraucht gehabt. Und wie ich euch würde empfehlen, wenn ihr euch interessiert fürs Töffahren, dass ihr entweder schaut, dass ihr das Zeug gebraucht bekommt bei der Familie, Kollegen oder so, und so nur auslehnen, bis ihr euch sicher sind, dass ihr TÜV fahren und das Zeug selber kauft. Oder was auch cool wäre, es gibt auch Fahrschule Straubhaar macht das auch, macht amix so Fahrstunden, dass man kann auf einem abgestellten Parkplatz mit dem TÜV kann Schnupperkurs machen, Schnupperfahren. Und das ist bei mir leider nicht gegangen, beziehungsweise ich weiß nicht, ob das jemand gemacht hätte. Aber das finde ich mega. Also wenn du dich fürs TÜV-Fahren interessierst, ich denke, wenn dich wirklich krass dafür interessierst, entweder eine Fahrschule anschreiben, wenn es niemand macht, schreib Fahrschule Straubhaar an. Auch wenn das nicht dein Kanton ist, auch wenn du schlussendlich dort nicht kannst die Prüfung machen, aber du kannst bei ihm mal auf dem abgesperrten Platz mal eine Probefahrt machen und dann merkst du, hey, das ist gar nicht für mich oder hey, das ist extrem geil. Weißt du, es ist egal, ob das in deinem Kanton ist oder nicht, es ist egal, wie lange du dort hinfährst. Oder du einfach vorne schauen, ob Termine hat, reservieren, whatever, falls man muss reservieren, und schauen, wie du da kommst. Aber sonst ist das, also ich finde das wirklich genial. Also so.